Ab dem 29. November wird es festlich, denn die brandneue Single von Rito Eigenmann ist da. Bei diesem Lied werden meine Weihnachtsengel ganz verrückt. Unterstützt wird dieser Song von Lieblingsschlager, deinem Portal für die besten Schlagermomente im Netz. Also verpasst nicht, euch den Song zu sichern und die schönste Zeit des Jahres musikalisch zu feiern. Hohohoho, auf die Ohren, fertig, los!